Todeserfahrung Wir wissen nichts von diesem Hingehen, das nicht mit uns teilt. Wir haben keinen Grund, Bewunderung und Liebe oder Hass dem Tod zu zeigen, den ein Maskenmund tragischer Klage wunderlich entstellt. Noch ist die Welt voll Rollen, die wir spielen. Solang wir sorgen, ob wir auch gefielen, spielt auch der Tod, obwohl er nicht gefällt. Doch als du gingst, da brach in diese Bühne ein Streifen Wirklichkeit durch jenen Spalt, durch den du hingingst. Grün, wirklicher Grüne, wirklicher Sonnenschein, Wirklicher Wald Wir spielen weiter, bang und schwer erlerntes hersagend und gebärden dann und wann aufhebend. Aber dein, von uns entferntes, aus unserem Stück entrücktes Dasein kann uns manchmal überkommen, Wie ein Wissen von jener Wirklichkeit sich niedersenkend, So dass wir, eine Weile hingerissen, das Leben spielen, Nicht an Beifall denkend.